Kannst jetzt sehn. Der Wahnsinn, jetzt bin ich schon da 2 Wochen in dem Kurhotel. Ich find nix zum Pudern. Ich weiß nicht, das Hotel kommt mir geisterhaft vor. Wir befinden uns jetzt, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen, hier in meinem Wohnbereich, ja. Das Kurhotel befindet sich im Waldviertel, ich weiß nicht, wie ich dort hingekommen bin, auf jeden Fall in der Nacht hab ich müssen fahren mit der Bahn rauf ins Waldviertel. Und jetzt bin ich in dem Kurhotel, ja, und ich bin auch immer der einzige Gast da unten im Speisesaal. Das ist unglaublich, unwahrscheinlich. Ich mein, okay, es ist tiefer Herbst, okay, ja, dass die Leute nimmer, natürlich nicht so viel ansuchen um eine Kur oder um eine Reha oder wie auch immer, ja, aber, und das kommt mir schon, ich komm mir vor, ich bin, ich weiß nicht, wieder und pudern, was ich mir eingebildet hab, ja, ich komm zum Pudern, ich kann da jeden Tag so eine alte Sau oder so eine halb alte Sau fest schnackseln, ja, und ordentlich anspritzen, nein, ich muss jetzt weiter wichsen wie ein Trottel wieder heim, weil ich gleich daheim bleiben können, ne? So, und es gibt auch kein Schwimmbad da, du hast keine, ne, Sportgeräte und kein Ding, nix. Das kommt mir so komisch vor. Ich mein, das ist schon ein bisschen, das ist ein bisschen wohnlicher, ne? Das ist mein Wohnbereich im Kurhotel, ne? Da kann ich rausschauen, ist ein bisschen grau heute, ne? Aber es ist ja überhaupt alles grau und dann gibt es das Ärgste, du hast das Personal, das kannst du auf einer Hand abzählen, ja, und die reden fast nix, die schauen dich mit bleichen Gesichtern an, wie Untote, ne, oder eben, oder so, weiß ich nicht, oder Zombies, nein, für die Zombies sind sie viel zu schmal und so. Und normalerweise sind die Gscheren, ja, und grad im Waldviertel so redselig und die gehen da schon so am Arsch, dass du freiwillig aufs Zimmer schleichst. Nein. Und eben das, was mir am meisten am Arsch geht, ist ja nicht nur, dass ich keine Ansprache hab, dass ich verurteilt bin, Selbstgespräche zu führen, für hab ich auch nix zum Pudern. Ich hab mich so gefreut, in Wien hab ich schon gefreut, weil ich denk, ah, da geh ich halt jeden Tag in ein anderes Zimmer rein und mach die Tür zu und die sitzt schon dort oder liegt schon dort viel mehr in der Harfe, wie mit den gespreizten Füßen, so eine alte Sau, aber gepflegt muss sein, Solarium gebräunt, wie auch immer man das vorgestellt. Und ich hab schon gewichst und gewichst, ein Scheiß ist gekommen. Ne, kein Hund, wie gesagt, das ist ja wie Schloss Dracula, ich komm mir vor wie der Jonathan, ne, der Rechtsanwalt, der Junge, der was da das Schloss Dracula aufsucht, um eben mit den Grafen, mit diesen Vampirgrafen da Geschäftsverhandlungen zu führen, bla bla, weil der in England will ein Haus haben, wo er die Särge reinstellen kann, und dann saugt er die Freundin von dem Rechtsanwalt seiner Freundin, also die Lucy von der, saugt das erste aus, dann will er die Mina auch, mehr oder weniger mit seine Beißel, mit seine Fangzähne pudern, wurscht, jetzt, ich bin schon wieder abgekommen. Nein, mich feuert das an. Für was zahl ich 591 Euro, ja,